Tachchen, schön, dass wir uns mal wiedersehen und du dabei bist bei einer weiteren Folge in unserer Brunnenstube. Ja, lange hat es gedauert und ich bin richtig glücklich, endlich fündig geworden zu sein. Wir haben nämlich endlich ein für unsere Zwecke sehr gut geeignetes Bewässerungssystem gefunden. Es ist smart, es ist WLAN gestützt, es ist vollständig autark und was der Hammer ist, dass es sogar den Niederschlag misst. Also, wenn du wissen willst, um welches Bewässerungssystem es sich handelt, dann bleib dabei. Bis gleich. Um gleich mal mit der Tür ins Haus zu fallen. Unser Bewässerungssystem ist von der Marke Rainpoint. Ja. Für uns persönlich ist es aufgrund der Witterungsverhältnisse der letzten Wochen und eigentlich auch fast schon Monate, dadurch, dass es immer sehr, sehr wechselhaft war, es hat mal geregnet, dann hat wieder die Sonne geschienen, war es für uns ganz schwierig, den perfekten Bewässerungsmodus für unseren Rasen zu finden. Bisher war es ja immer alles nur so übergangsmäßig bei uns eingerichtet und wir haben regelmäßig die Wasseruhr bzw. den Stromschalter einfach ausgeschaltet, manchmal auch vergessen. Das hieß, es fing dann an zu regnen und gleichzeitig lief unser Rasensprenger aufgrund unserer analogen Zeitschaltuhr und hier musste auf jeden Fall eine Lösung gefunden werden. Ja, und die haben wir mit dem Bewässerungssystem der Marke Rainpoint für uns gefunden. Zum einen Preis-Leistung für uns, wie ihr wisst, bei uns auf dem Kanal total wichtig, stimmt hier an der Stelle. Man bekommt hier ein komplett WLAN-gestütztes, intelligentes, smartes Bewässerungssystem und die Installation ist ziemlich leicht zu handhaben, das werde ich euch auch gleich zeigen. Ja, und da sind sie, die für uns idealen Komponenten unseres Bewässerungssystems. Bestehend aus dem Basispaket, einmal haben wir hier eine 2-Zonen-Wasseruhr, eine 2-Zonen-Wasserschaltuhr, die man zum einen manuell, aber auch appgesteuert bedienen kann. Man sieht hier entsprechende 2 Auslässe und was ich auch sehr schön finde, dass hier auch Abdichtband mit dabei ist, um entsprechend wasserdichte Installationen herzustellen. Dann haben wir das wirklich optisch ansprechende und modern aussehende Control-Display. Und das schauen wir uns gleich mal genauer an. Hier oben findet man eine Knopfleiste, bei der man kleine einfache Einstellungen am Display vornehmen kann. Unter anderem via Touch kann man die Helligkeit des Displays einstellen, was schon mal ziemlich nett ist. Darüber hinaus kann man zwischen den 2 Zonen, welche ja bei dem 2-Zonen-Bewässerungssystem inkludiert sind, wechseln. Wir haben aktuell bei uns die Zone 1 belegt und würden mit Knopfdruck in die Zone 2 wechseln können, die bei uns nicht belegt ist, weil wir sie aktuell nicht brauchen. Also gehen wir zurück zur Zone 1, um zu schauen, dass hier steht, unser nächster Besprenkelungsplan beginnt 13:30 Uhr und der letzte, steht ja dann noch da, Besprenkelungsdurchlauf hat 67 Liter Wasser verbraucht. Es ist ziemlich praktisch, eine Wasseranzeige zu haben, dass man genau weiß, wie viel Wasser ist durchgelaufen und wurde verbraucht und an der Stelle natürlich auch im Wassersparsinne gegebenenfalls das nächste Mal andere Einstellungen vornimmt. Ziemlich smart und extrem cool. Darüber hinaus gibt es hier noch eine weitere Taste, die Sensortaste, bei der man zwischen den jeweiligen mit in dieses System eingegliederten Sensoren schalten kann. Ja, wir haben bei uns noch den Regenwassersensor mit dazu genommen und dementsprechend ist dieser als Sensor 2 hier angezeigt. Gucken wir uns unseren Regensensor an, dann sehen wir, dass aktuell kein Niederschlag war, also 0,0 mm auf den Quadratmeter Niederschlag und das in den letzten 24 Stunden. Super geniale Anzeige, mit der man richtig gut arbeiten kann. Und auf der linken Seite findet man die lokalen Angaben. Sollte man aber mal unterwegs sein, kann man entsprechend auch die downloadbare App verwenden, mit der man zu jeder Zeit über das häusliche WLAN alle Komponenten ansteuern kann und auch einstellt. Ja, und für uns besonders wichtig, wie bereits erwähnt, hatten wir Probleme mit der durchgehenden Sonnigkeit. In diesem Sommer haben wir uns noch für den Hochpräzisionsregensensor entschieden. Also eigentlich, wenn man so will, ein Messnapf, der den örtlichen Niederschlag misst, hier auffängt hier oben und ja, diese Information dann an das Kontrolldisplay bzw. die Kontrolleinheit weitergibt und entsprechend den Rasenspreng- oder Bewässerungszyklus danach anpasst. So, erstmal wichtig, Grundpumpe abziehen,
Nicht, dass es hier gleich einen Wasserbruch gibt. Ja, nachdem ich mich kurz getrocknet habe, kann ja mal passieren, kleines Missgeschick, aber wäre nicht der Fachkräftemangel. Das ist die normale Klickverbindung, die man ebenfalls immer kennt. Abschrauben und dann haben wir ja auch mitgeliefert 2 verschiedene Größen, nämlich den oberen Verschluss ab und kann das jetzt direkt an meine Schraubmuffe ansetzen. Ohne Probleme, flexibel anschraubbar. Also wirklich Plug and Play. Nachdem es eine schöne Dusche gab, ist nun das Bewässerungssystem der 2 flutige Verteiler installiert. Man kann hier sehen, dass wir unsere 2 Druckknöpfe haben. Wenn ich jetzt hier drauf drücken, hätten wir jetzt einen Wassersturm nach unten. Hier habe ich meine Bewässerungsanlage, den ersten Kreis, das ist der linke, sieht man ja hier auch markiert, links und rechts angeschlossen, wo meine Rasenbewässerung dran ist. Was aber bei uns noch wichtig zu erwähnen ist, da wir nicht den direkten Außenwasserhahn des Hauses verwenden, sondern wie ihr sehen könnt, unsere Brunnenstube, also unseren selbstgebohrten Brunnen, reichte bei uns das WLAN nicht bis in diese Brunnenstube, um entsprechend auch die Konnektivität herzustellen. Deshalb haben wir hier nochmal einen Mesh Repeater direkt bei uns in der Brunnenstube mit installiert, damit wir direkte Internetverbindung haben und das funktioniert jetzt einwandfrei. Damit du endlich starten kannst, brauchst du aus dem Play Store die HomeGar App. Normalerweise sieht man hier erst einmal nichts. Durch Drücken des Plus kann ich alle möglichen Gerätschaften hinzufügen. Ich habe jetzt hier schon den Bildschirm hinzugefügt und auch den 2-Zonen-Timer. Der ist hier zweimal aufgeführt, einmal mit dem linken und einmal mit dem rechten Ausgang. Ansonsten jedes weitere Gerät, was man hier hinzufügen kann, läuft über die Plus-Taste. Und ich möchte als Beispiel mal zeigen, wie wir unseren Bewässerungssensor bzw. den Regenmesssensor hinzufügen. Und das geht eigentlich ziemlich intuitiv. Hier wird einem auch kurzschrittig erklärt, wie es funktioniert. Allerdings wirklich an den Ablauf halten. Man ist nicht klüger als das Gerät, sonst funktioniert es nicht. Wir suchen uns entsprechend den Regensensor aus. Es steht hier Kopplungsvorbereitung. Bitte halten Sie das Subgerät so nah wie möglich an die Gateway. Das ist unser Display hier. Machen wir, sind schön dicht dran. Bitte legen Sie die Batterien in das Gerät. Habe ich schon ein wenig vorbereitet. So, und schon hat er den Regensensor entsprechend erkannt. Kann natürlich hier an der Stelle auch noch nichts anzeigen, weil er noch nichts gemessen hat. Und schon haben wir den Regensensor in unserem Hauptmenü hinzugefügt. Was ich persönlich total toll finde, dass man jederzeit Zugriff auf die Bewässerung hat. Man kann hier also auch die Kinder, die gerade auf der Wiese spielen, wunderbar ärgern. Gehe entsprechend auf den Bewässerungsmonitor. Jetzt kann ich hier zwischen Bewässerung und Sprühnebel, je nachdem was ich installiert habe, auswählen. Ich nehme die normale Bewässerung und stelle jetzt mal die Zeit ein. 1 Minute nasse Kinder ist an der Stelle ausreichend. Bestätige das und ziemlich zügig geht hier die Bewässerungsanlage an. Und die Kinder werden nass. Und am Ende des Sprengvorgangs kann ich halt genau ablesen, dass die Kinder jetzt mit 21,4 Liter ertränkt wurden. Wenn wir dann entsprechend den Regensensor ordentlich verwenden wollen, müssen wir das entsprechend im Plan auch einstellen. Ich gehe auf Plan, hier sieht man unseren Bewässerungsplan A und B, das heißt ich bewässere zweimal am Tag. Einmal hier vormittags, einmal nachmittags, 8 Uhr, 13:30 Uhr. Ja, und wenn wir jetzt den Regenfall berücksichtigen wollen, können wir hier entsprechend auch auf Regen verzögern drücken und können hier wählen zwischen 2 Tagen, 1 Tag, ja, entsprechend 72 Stunden, bestätige das und wenn jetzt der Regen gefallen ist, dann verzögern wir entsprechend. So, wir hoffen einfach, das perfekte Bewässerungssystem für uns gefunden zu haben, damit unser Rasen auch weiterhin so wunderbar grün bleibt, wie er eben ist und eben die ideale Bewässerung für sich bekommt.
Wir haben beim Hersteller nachgefragt, ob, falls ihr auch Interesse und Lust habt, ein solches System zu erwerben, ein kleiner Rabatt rausspringen kann. Und ja, mit dem Rabattcode Fachkräftemangel 15 off könnt ihr aus der Produktpalette 15% sparen. Schaut einfach mal auf der Homepage vorbei, ob da Sachen dabei sind, die euch gefallen und ihr bestellen wollt. Bei den Versandkosten gibt es noch ein zweites Bonbon dazu, die sind auf $10 reglementiert. Alles, was darüber hinausgeht, wird vom Hersteller euch zurückerstattet. Dann wird die Zukunft zeigen, wie toll dieses System sich bei uns einfügt und ja, vielleicht können wir mal ein Update geben, wie es nach einer gewissen Zeit sich für uns weiterhin darstellt.